Der Herr sei mit euch. Mit deinem Geist. Wir feiern unseren Gottesdienst im Namen Gottes des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Unsere Hilfe steht im Namen des Herrn, der Himmel und Erde gemacht hat. Guten Morgen. Wir begrüßen Sie heute an dem sonnigen Sonntag, am 14. Sonntag nach Trinitatis, mit dem Wochenspruch aus dem Psalm 103, Vers 2. Lobe den Herrn, meine Seele, und vergiss nicht, was er dir Gutes getan hat. Am kommenden Sonntag laden wir Sie zum YouTube-Gottesdienst um 9.30 Uhr mit Predikantenanwärterin Charlotte Ruckbücker und zum Präsenzgottesdienst um 11 Uhr in Gemünd mit Pfarrer Oliver Joswig ein. Mit der heutigen Kollekte, die Sie gerne auf das Konto der Kirchengemeinde überweisen können, auch diese Daten finden Sie auf der Homepage unserer Gemeinde, unterstützen Sie mit Hilfe für Frauen in Not. Frauenhäuser bieten misshandelte Frauen und ihren Kindern Schutz und Unterkunft zu jeder Tages- und Nachtzeit. Hier können Sie zur Ruhe kommen, endlich sicher sein, neue Perspektiven finden und eine Zukunft ohne Gewalt planen. Im Opferstock sammeln wir in diesem Monat für den Verein Wildwasser, der Opfer sexueller Gewalt berät und unterstützt. Alles, was ihr tut mit Worten und mit Werken, das tut im Namen unseres Herrn Jesus Christus und dank Gott Vater durch ihn. Amen. Wann hast du dich das letzte Mal so von Herzen bedankt? Oder das leise Danke gehaucht, weil es keiner mitbekommen sollte? Ob laut oder leise, Danke zu sagen ist nie zu spät, ist nie unangebracht, ist nie überflüssig, sondern tut immer gut. In diesem Gottesdienst wollen wir wirklich intensiv Danke sagen und singen und das aus voller Kehle. Also wer zu Hause sitzt, jetzt noch schnell einen Schluck Wasser getrunken und dann viel Spaß beim gesungenen Dank. Unser erstes Lied, Lobe den Herrn, meine Seele, aus dem Liederbuch die Nummer 141, alle 3 Strophen. Lobe den Herrn, meine Seele, und seinen heiligen Namen, was er dir Gutes getan hat. Seele, vergiss es nicht. Amen. Lobe, lobe den Herrn, meine Seele. Lobe, lobe den Herrn, meine Seele, der dich mein Sünden vergeben hat, der mich von Krankheit gesund gemacht, den will ich preisen mit Psalmen und Weisen, von Herzen ihm ewiglich singen. Lobe den Herrn, meine Seele, und seinen heiligen Namen, was er dir Gutes getan hat. Seele, vergiss es nicht. Amen. Lobe, lobe den Herrn, meine Seele. Lobe, lobe den Herrn, meine Seele. Der mich in Leiden getröstet hat, der meinen Mund wieder fröhlich macht, den will ich preisen mit Psalmen und Weisen, von Herzen ihm ewiglich singen. Lobe den Herrn, meine Seele, und seinen heiligen Namen, was er dir Gutes getan hat. Seele, vergiss es nicht. Amen. Lobe, lobe den Herrn, meine Seele. Lobe, lobe den Herrn, meine Seele. Der
mich vom Tode errettet hat, der mich behütet bei Tag und Nacht, den will ich preisen mit Psalmen und Weisen, von Herzen ihm ewiglich singen. Lobe den Herrn meine Seele und seinen heiligen Namen, was er dir Gutes getan hat, Seele, vergiss es nicht. Amen. Lobe den Herrn, meine Seele. Lobe den Herrn, meine Seele. So lasst uns mit den Worten von Psalm 146 beten im Wechsel. Ich fange an und ihr antwortet bitte mit den eingerückten Versen. Halleluja, lobe den Herrn meine Seele. Ich will den Herrn loben, solange ich lebe, und meinen Gottlob singen, solange ich bin. Verlasst euch nicht auf Fürsten, sie sind Menschen, die können nicht helfen. Denn des Menschen Geist muss davon, und er muss wieder zur Erde werden. Dann sind verloren alle seine Pläne. Wohl dem, dessen Hilfe der Gott Jakobs ist, der seine Hoffnung setzt auf den Herrn, seinen Gott. Der Himmel und Erde gemacht hat, das Meer und alles, was darin ist. Der Treue hält ewiglich, der Recht schafft denen, die Gewalt leiden, der die Hungrigen speiset. Der Herr macht die Gefangenen frei, der Herr macht die Blinden sehend. Der Herr richtet auf, die niedergeschlagen sind, der Herr liebt die Gerechten. Der Herr behütet die Fremdlinge und erhält Waisen und Witwen, aber die Gottlosen führt er in die Irre. Der Herr ist grün ewiglich, dein Gott Zion, für und für. Halleluja. Er sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, jetzt und immer da und von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Manchmal, Gott, sind unsere Hände geschlossen und unsere Lippen zu. Was haben wir und besitzen, wollen wir für uns behalten? Gute Worte sagen wir nicht weiter. Den Erfolg unserer Arbeit schreiben wir uns nur selbst zu. Wir vergessen, was wir anderen alles verdanken. Gott, vergib uns unsere Gedankenlosigkeit und unsere Verschlossenheit, die uns daran hindern, dankbar zu empfangen und großzügig zu leben. So rufen wir, Herr, erbarme dich, Kyrie eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Lobe den Herrn, meine Seele, und vergiss nicht, was er dir Gutes getan hat. Ehre sei Gott in der Höhe und Friede auf Erden den Menschen seiner Gnade. Allein Gott in der Höhe sei er und Dank für seine Gnade. Darum, dass nun und nimmermehr uns rühren kann kein Schade. Ein Wohlgefallen Gott an uns hat, nun ist groß Fried und Unterlass, Allfehlt hat nun ein Ende. Gott, es gibt Menschen, die haben ständig zu klagen. Sie jammern über das Elend in der Welt und über ihr eigenes Los.
Sie fühlen sich ständig benachteiligt und immer sind die anderen daran schuld. Solche Menschen gehen einem auf die Nerven. Gott, lass nicht zu, dass sich die Klage wie ein roter Faden durch unser Leben zieht. Es gibt mehr als genug, wofür wir danken können. Das Leuchten der Sonne und die bunten Blumen des Sommers, für die Gesundheit, die nicht selbstverständlich ist. Für die Freunde, die einspringen, wenn ich sie brauche. Für die Feiern und den regelmäßigen Urlaub im Jahr. Für den guten Schlaf in der Nacht. Für die vielen schönen Feste und Feiern im Jahr trotz Corona. Gott gib uns einen Blick für das Schöne und ein Gedächtnis für all Gutes im Leben. Darum bitten wir dich, unseren dreieinigen Gott, der du lebst und regierst, heute und in Ewigkeit. Dem 1. Thessalonicher Brief, Vers 5, Kapitel 5, Vers 14 bis 24. Paulus schreibt ganz zum Ende seines und ersten bekannten Briefes an die Christinnen und Christen in Thessaloniki im 1. Thessalonicher Brief 5, wie sie sich untereinander und Gott gegenüber verhalten sollen. Der Dank spielt da auch eine wichtige Rolle. Wir bitten euch weiter, liebe Brüder und Schwestern, weist die zurecht, die ein ungeregeltes Leben führen. Ermutigt die Ängstlichen, helft den Schwachen und habt Geduld mit den allen. Achtet darauf, dass niemand von euch Böses mit Bösem heimzahlt. Bemüht euch vielmehr stets, das Gute zu tun, im Umgang miteinander und mit allen Menschen. Freut euch immer zu. Betet unablässig. Dank Gott in jeder Lebenslage. Das will Gott von euch als Menschen, die mit Jesus Christus verbunden sind. Unterdrückt nicht das Wirken des Heiligen Geistes. Verachtet nicht die Weisung, die er euch gibt, prüft aber alles und nehmt nur an, was gut ist. Von jeder Art des Bösen haltet euch fern. Gott aber, der uns seinen Frieden schenkt, vollende euch als sein heiliges Volk und bewahre euch völlig unversehrt, fehlerlos am Geist, Seele und Leib für den Tag, an dem Jesus Christus, unser Herr, kommt. Gott ist treu, der euch berufen hat, er wird euch auch vollenden. Halleluja! Wie sich ein Vater über Kinder erbarmt, so barmt sich der Herr über die, die ihn fürchten. Halleluja! Halleluja, Halleluja, Halleluja. So lasst uns unseren christlichen Glauben bekennen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige christliche Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Wir singen aus dem Liederbuch die Nummer 142, Ich lobe meinen Gott von ganzem Herzen. Alle 3 Strophen. Ich lobe meinen Gott von ganzem Herzen, erzähle
Liebe Gemeinde online und hier vor Ort, bei einem Gottesdienst rund um das Danken kommt man an einem Lied nicht vorbei. Danke. Das ist wohl das berühmteste, bekannteste kirchliche Lied der Neuzeit, auch wenn es schon rund 60 Jahre alt ist. Daher jetzt erstmal ein paar Annäherungen an das Dankelied. Seit Januar 1959 gibt Günther Hegele, damals Studienleiter an der Evangelischen Akademie in Tutzing am Starnberger See, eine Zeitschrift heraus, die hat den Namen Der Plattenteller. In der werden aktuelle Schlagertexte theologisch kritisch kommentiert. Es wurde dann recht bald beschlossen, 1961 einen Wettbewerb für neue geistliche Lieder auszuschreiben. Aus den über 2000 Einsendungen wurde dem Dankelied von Martin Gotthard Schneider der erste Preis zuerkannt. Das Preisgeld betrug atemberaubende 1000 D-Mark. 1962 entstanden Platteneinspielungen. Die Single des Boto-Lukas-Chores im Schlagersound der 1960er Jahre brachte es zu 6-stelligen Verkaufszahlen und verhalf dem Lied in kürzester Zeit zu enormer Popularität. In den Wunschkonzerten der Radiosender lief die Aufnahme in diesen Jahren regelmäßig. Das Dankelied hatte tatsächlich wie ein Blitz eingeschlagen. 1963 stand die Aufnahme des Boto-Lukas-Chores für 6 Wochen unter den ersten 10 der deutschen Hitparade. Einen weiteren Durchbruch gab es dann im selben Jahr, als der deutsche Schlagersänger Ralf Bendix das Lied auf dem Dortmunder Kirchentag in einem Konzert vor 16.000 Zuhörern sang. Heute alles irgendwie nicht mehr richtig vorstellbar. In einem Kommentar zu dem ursprünglichen Wettbewerb und dessen Liedern hieß es unter anderem: Es soll niemand durch diese Lieder geködert werden, es noch einmal mit der Kirche zu versuchen. Es geht den Autoren darum, mit den musikalischen Stilelementen ihrer Zeit christlichen Glauben auszudrücken. Diesen Satz würde ich so nicht unterschreiben, da für mich das Dankelied sicherlich eines der Kirchenschlager meiner kirchlichen Kindheit war im Kindergottesdienst. Jedenfalls gab es in den 60er Jahren dann eine breite und scharfe Diskussion um das Für und Wider neuer Lieder generell. Den einen wurde das Dankelied zum Symbol des Niedergangs, andere sahen mit Erleichterung eine positive Wendung bei den Kirchenliedern. Randbemerkung: Erst in der letzten Sitzung des Zentralen Gesangbuchausschusses vor über 30 Jahren wurde Danke in das Stammlied des evangelischen Gesangbuches mit hineingenommen. Nochmal der Autor des Liedes Schneider selber: Meine Lieder erheben nicht den Anspruch, neue Kirchenlieder zu sein. Danke war ursprünglich nach seiner Meinung auch nicht für den Gottesdienst gedacht, sondern vielmehr als Lied für Jugendgruppen, für Freizeiten, den Konfi oder den Rallyeunterricht. Das Dankelied spricht heute eine Sprache, die von jedem verstanden werden kann. Und nochmal Martin Gotthard Schneider: Vielleicht sollten wir auch in dieser Frage die Vielfalt der Möglichkeiten, in der Gottes Geist wirken kann und will, ernster nehmen. Mit der Welt des Alltags bringt Danke ein zentrales Element der Popkultur ins kirchliche Bewusstsein. Schneider: So habe ich zum Beispiel in Danke Dinge des täglichen Lebens aufgezählt, für die es Gott zu danken gilt. Das Alltägliche, was uns bewegt und uns zufällt, sollte von einer anderen Wirklichkeit her gesehen und beurteilt werden. Dankbarkeit ist die Grundhaltung, die an neutestamentliche Grundsätze anschließt. Seid dankbar in allen Dingen, denn das ist der Wille Gottes in Christus Jesus an euch, wie wir es schon in der Lesung aus dem 1. Thessalonicher Brief hörten. Oder sagt Dank Gott, dem Vater, alle Zeit für alles, im Namen unseres Herrn Jesus Christus, so im Epheserbrief. Dankbarkeit im Kleinen und für das scheinbar Banale führt in eine Haltung, die heute gern Achtsamkeit genannt wird. Martin Gotthard Schneider formt aus verschiedenen Gebetsvorlagen sein Dankelied, das die Singenden in den 6 Strophen Schritte gehen lässt, die einen Weg der Dankbarkeit andeuten.
Erstens, der Blick der Dankbarkeit richtet sich zunächst auf Kleinigkeiten zu Beginn des Tages, den guten Morgen. Alle guten Freunde, die Arbeitsstelle, die Traurigkeiten, das Verständnis von Gottes Wort auf Gottes grenzenlose Zuwendung. So ist die erste Strophe so etwas wie ein Morgengebet. Dass ich meine Sorgen auf Gott werfen kann, hätte sich nicht auf Tag gereimt. So aber unterliegt der Strophenschluss mit Mark einem gewissen Reimzwang, der nun andeutet, als sei der Dank stimmungsabhängig. Mal mag ich, mal nicht. So lasst uns gemeinsam jetzt die erste Strophe singen. Der Blick geht weiter auf den Dank für jedermann, für jedes kleine Glück, für jedes gute Wort, für Gottes Geist, und ich halte mich schließlich an Gottes grenzenlose Zuwendung. So richtet die zweite Strophe den Blick auf gute Freunde, die nach Luthers kleinem Katechismus zum täglichen Brot gehören, und spricht das Gebot der Feindesliebe an. Im Gewand des Dankes ist eine gewisse Doppelbotschaft, denn als Dank wird ausgesprochen, was auch eine Aufforderung enthält. Es heißt nicht, danke, dass ich dem Feind verzeihen kann, sondern danke, wenn ich dem Feind verzeihen kann. Die Formulierung will den gespürten Anspruch niedriger halten, doch daran kommt dann auch Schneiders eigentlicher Beruf des Religionslehrers durch, der dann doch erstmal sieht, wie kann ich es eigentlich dem Kinde sagen. Wir singen die zweite Strophe. Danke für alle guten Freunde, danke, o Herr, für jedermann. Danke, wenn auch den größten Feinde ich verzeihen kann. Der Blick wird jetzt auf den Adressaten des Dankes gerichtet, von dem alles kommt, das heißt darauf, alle Sorgen auf Gott zu werfen, dem größten Feind zu verzeihen und damit ein wesentliches Gebot Gottes zu befolgen, auf das Frohe, nämlich das Evangelium, die frohe Botschaft, und das Helle. Christus sagt, ich bin das Licht der Welt, und die Musik als Gaben Gottes, ohne dass der Urheber hier ausdrücklich genannt wird, aber im Ganzen des Liedes natürlich doch klar ist. Auf Gottes überall leitende Hand, auf Gottes umfassende Liebe und schließlich auf den Dank für die Möglichkeit, danken zu können. Die Arbeitsstelle in der dritten Strophe klang zu Beginn der 1960er Jahre, das heißt in den wenigen Jahren von Vollbeschäftigung in Deutschland, als die sogenannten Gastarbeiter angeworben wurden, als völlig unproblematisch. Wir singen die dritte Strophe. Danke für meine Arbeitsstelle, danke für jedes kleine Glück, danke für alles frohe, helle und für die Musik. Die gleich folgende vierte Strophe kreist in offenen Formulierungen verschiedene emotionale Befindlichkeiten ein und befiehlt dem Singenden ausdrücklich Gott zu folgen. Für Traurigkeiten danken zu können, setzt allerdings voraus, dass man auch ein wenig Trauerarbeit vorher geleistet hat und braucht auch eine Nachdenklichkeit, in der dieser schlichte Schlager mit seiner Leichtigkeit nicht unbedingt hineinhilft. Allerdings fängt jedes gute Wort manche Traurigkeit wieder auf. Dass Gottes Hand mich leiten will, hat vielfache biblische Bezüge. Man denke nur zum Beispiel an den Auszug aus Ägypten. Wir singen die vierte Strophe. Danke für manche Traurigkeiten, danke für jedes gute Wort. Danke, dass deine Hand mich leitet will an jedem Ort.
5. Strophe spricht den Dank für die Auslegung der Bibel aus. In den Gemeinden wurde um 1961 noch intensiv um das richtige Verständnis der Bibel gerungen, ja gekämpft. Da waren tatsächlich große Unterschiede in den Gemeinden. Unser Lied betont an dieser Stelle, dass es alles nur mit dem Geist Gottes klappen kann. Die Bibel sollte und soll uns auch etwas im Alltag sagen können. Unverbunden damit und pauschal wird dazu Gottes Liebe genannt, die denen in der Fern- und Nähe gilt. Wir singen die 5. Strophe. Danke, dass ich dein Wort verstehe. Danke, dass deinen Geist du gibst. Danke, dass in der Fern- und Nähe du die Menschen liebst. Und dann gleich in der 6. Strophe fallen alle Grenzen. Gottes Macht und heilsamer Einfluss gilt allen, allerorten und zu allen Zeiten. Den biblischen, den gegenwärtigen und auch den zukünftigen. Ein Widerspruch gegen die Welt der Abgrenzungen und formuliert bekenntnishaft, ich halte mich fest daran. Mit der gottgegebenen Möglichkeit des Dankenkönnens rundet Schneider sein Lied ab. Wir singen die 6. Strophe. Danke, dein Heil kennt keine Schranken. Danke, ich halte mich fest daran. Danke, ach Herr, ich will dir danken, dass ich danken kann. Und ein anderer Mensch dieser Zeit, Fulbert Steffensky, sagte, Dankbarkeit ist die Hefe jeder Frömmigkeit. So müssen und können wir damit rechnen, dass das Dankelied auch in euch Spuren hinterlässt. Es kann sein, dass ihr gleich nach Hause geht oder gleich beim Mittagessen sitzt und die Melodie in euren Köpfen ist und vielleicht noch neue Strophen gedichtet werden, die vielleicht Dinge aufnehmen, denen heute zu danken ist. Das tut dann aber auch nicht weh und ist auch nicht schlimm. Und der Friede Gottes, der höher ist als all unsere menschliche Vernunft, er bewahre unsere Sinne und Herzen in Jesus Christus. Amen. Wir singen das nächste Lied. Singt dem Herrn alle Völker und Rassen. Für die Verspieler entschuldige ich mich jetzt schon. Tag für Tag verkündet sein
Wir wollen Fürbitte halten. Und dabei singen wir jeweils als Gebetsruf Laudate omnes gentes. Guter Gott, da ist so vieles, für das wir dankbar sein können. Die Konfis formulierten diese Woche. Danke für diesen schönen Tag. Danke für jede Sekunde in meinem Leben. Danke an alle, die im Moment ihr Leben aufs Spiel setzen und anderen zu helfen. Ich bin dankbar, dass ich so ein schönes Leben habe und dass es meiner Familie und meinen Freunden gut geht. Dankbar bin ich dafür, dass ich viele Entscheidungen selber treffen kann und darf. So singen wir gemeinsam. Laudate omnes gentes, laudate Dominum, laudate omnes gentes, laudate Dominum. Ich bin dankbar, dass wir zur Schule gehen können. Ich bin dankbar, dass ich ein Dach über dem Kopf habe und jeden Tag zu essen und zu trinken habe. Ich bin dankbar, dass meine Familie und Freunde immer hinter mir stehen. Danke für dieses schöne Leben und für meine tolle Familie und meine Freunde, die immer zu mir halten. Wir singen gemeinsam. Laudate omnes gentes, laudate Dominum, laudate omnes gentes, laudate Dominum. Wenn wir die Nachrichten dieser Woche sehen, bleibt uns der Dank im Hals stecken. Viel zu lange haben wir Europäer die Zustände im Lager Moria ignoriert. Und nicht nur dort, sondern überall, wo Menschen auf der Flucht sind. So bitten wir dich, führe die Verantwortlichen endlich zu tragbaren, menschenwürdigen Entscheidungen. Wir singen gemeinsam. Laudate omnes gentes, laudate Dominum, laudate omnes gentes, laudate Dominum. Und Gott, unser Blick geht auf die Menschen, die unter den Folgen der Corona-Pandemie leiden, die sich zum Eigenschutz nicht unter Menschen trauen, denen die Isolation nicht gut tut. Lass uns auf diese Menschen in der Familie, in der Gemeinde, in unserer Nachbarschaft zugehen und ihnen so Hoffnung geben. Wir singen gemeinsam. Laudate omnes gentes, laudate Dominum, laudate omnes gentes, laudate Dominum. Und all das andere, für das wir Danke sagen wollen oder für das, was wir an Missständen vor dich bringen wollen, fassen wir mit den Worten Jesu zusammen, indem wir gemeinsam beten. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. So geht hin im Frieden des Herrn. Gott sei ewiglich Dank. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf dich und schenke dir seinen Frieden. Amen, Amen. Komm, er segne uns, die beiden ersten Strophen im Gesangbuch, die Nummer 170.
Ja, an dieser Stelle jetzt auch schon der wichtige Dank für alle, die mitgemacht haben. Dank für Christina als Presbyterin. Dank für Werner, heute Winkler, nicht Harzheim, für die musikalische Gestaltung. An Torge und Leines an der Technik. Den Konfis Julian, Jan und Viktoria, die zusammen mit den anderen Konfis ihre Gedanken heute beigesteuert haben. Und an Jochen Jürgens, der uns den Bilderabspann wieder zusammengestellt hat. Viel Spaß damit und noch die herzliche Einladung zum Kirchcafé-Chat jetzt gleich auf unserem YouTube-Kanal. Kommt gut durch den Sonntag, genießt das schöne Wetter, es ist Spätsommer und noch nicht Frühherbst.